Okay, okay. Kimm, kimm, kimm. Nein, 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 Zirko, kimm. Zweiter Mal geliefert. Servus und willkommen zu einer neuen Folge Mario Kart. Heit fahren wir mit dem Todd, den alten Pilzkopf, wen man da erwischen. Da is er ja. Nehmen wir das Kart. Baby Booster Automatic. Wir haben jetzt Halbzeit. Die ersten vier Cups hab ich geschafft. Jetzt geht's mit dem Panzer Cup weiter. Schaut's euch mal an, wie klar das der is. Der bringt ja kein Gewicht auf die Waage. Wie soll denn der einen von der Bahn schieben? Das schafft der doch nie im Leben. Obwohl, der Kahn is ein bissel größer. Ja, ich werd aber trotzdem leicht abgedrängt. Abflug. Ja, schubs mich noch rein, hast recht. Wenigstens hat's ihn auch noch derbreselt. Und 10. 9. Jetzt ein Geschenk war mal was. Das is einmal eine Sach. Oh, Pilz. Oh, das war knapp. Da hat's alle erwischt. Jetzt krieg ich vielleicht. Ja, natürlich krieg ich wieder kein Geschenk. Das is ja wieder klar. Erste Runden geschafft. Ja. Ja, ja, ja. Ich darf mich nicht mehr so aufregen. Das is nicht gut. Aber jetzt müsst ihr dem auch mal. Oh, da können wir abkürzen. Oh. Und schon sind wir Erster. So schnell kann's gehen mit drei Pilzen. Die kann weggehen. Ist der jetzt ernsthaft einfach so in das Antenviech da reingefahren? Ja, dann setzen wir einfach mal auf der Zielgeraden die Banane hin. Ich hoff jetzt einmal, dass die keinen roten Panzer nicht hat, weil sonst bin ich jetzt richtig gefickt. Das macht mir jetzt viel aus, wenn ich nix seh. Oh, das is jetzt schön, dass da grad Ebbe kommt. Kann ich schön abkürzen. Setzen wir noch eine Banane ein. Ach, das verfolgt einen. Ja, du kannst weggehen. Wieso krieg ich als Erster einen roten Panzer? Setzen wir ein. Und souverän, jetzt überholt mich keiner mehr. Das hab ich jetzt halt oft genug gehabt. Ah, so mag ich das. So mag ich das. Mit dem Todd läuft's. Dann geht's mit dem Panzer Cup weiter. Bei der Strecken, glaub ich, war's eigentlich recht vorteilhaft, wenn man driften kann. Aber ja, das hab ich nicht so richtig eingestellt. Das is automatisch bei mir. Aber das wird schon was. Bin ich zuversichtlich. Gehen wir. Natürlich schmeißt er das genau im. Mei, jetzt erwischt's sie. Waluigi, geh her. Oder mich selber erwischt's. Ah, doch nicht. Ich hab jetzt ernsthaft keinen erwischt. Oh, schön. Aber wir sind schneller als der Aff da drüben. Abflug. Keiner mag die. Geh heim und friss deine Bananen. Kriegen wir was? Das hat er das nach vorn abgeschmissen, das hab ich eigentlich nach hinten abgelegt gehabt. Den Schlatz schmieren wir mal runter. Mit dem Boost geht das ganz schnell weg. Jetzt trifft's einen Koopa. Wenn er das is. Ah, das war er schon. Und Zweiter. Letzte Runden, kriegen wir die noch? Dann bleiben wir jetzt halt einmal. Oder hoffentlich fliegt die. Nein, die fliegt nicht runter. Was bringt mir jetzt der Panzer? Kimm, die trifft's jetzt da vorn. Natürlich nicht. Wo is denn die? Ah, die is, ja, die is weit vorn, die holen wir nicht mehr. Außer, außer, brems ab! Kimm! Nein, krieg ich nicht mehr. Weil's wurscht is. Zweiter is auch nicht schlecht. Okay, wir haben bloß noch 2 Punkte Vorsprung auf die. Das is ja bloß Baby Peach. Okay, da brauch ich mir keine Sorgen nicht machen. Jetzt wird's unheimlich. Vor der Bahn hab ich jetzt brutal Angst. Also, ich hab mich jetzt echt überwinden müssen, dass ich das spiel. Also, vor der Aufnahme jetzt hab ich mir jetzt ein bissel Druck gehabt, und zwar nur wegen der Bahn. Schaut euch das an. Da fliegen Geister umeinander. Oh, da geht's mir durch und durch. Und jetzt haben wir grad zwei Leute schon mit denen kleinen Panzer weggehauen. Und wenn der jetzt seine Banane absetzt und wieder erwischt's. Schon wieder einen erwischt. Ah, Fünfter. Is noch Luft nach oben. Die haben mich zum Glück jetzt nicht getroffen. Ja, ja, genau, ich fahr genau rein. Ach, die Pilze hätt ich vielleicht a bissel später einsetzen sollen, aber ich wollt's wegkriegen, bevor ich a Gschenk, dass ich noch a zusätzliches Gschenk krieg. Wieder leichte Sprachprobleme heit. Wieso klappt denn der oben da sei Dachel auf, wenn er was ablegt? Hab ich noch nie gesehen. Das is schon mal gut, falls jetzt einer en blauer Panzer oder sowas gekriegt hätt, hat er den nimmer. Hoff ich mal. Aber bei dem Spiel kann man sich alles vorstellen. Den heb ich mir jetzt. Soll ich mir en aufheben? Ja, den verlier ich jetzt eh. Wow, das geht an der Seit weg. Seit wann denn das? Okay, okay. Komm, komm, komm. Nein, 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 zieh an. Komm, zwoater mag ich net werden. Ah. Wie knapp war. Oh, das, schaut euch mal das an. Und das war richtig knapp. Aber jetzt hab ich en schöner Vorsprung. Also das geb ich normalerweise nimmer her. 10 Punkte. Und dann san wir auch schon beim letzten Rennen für heit angelangt. Das mag ich natürlich auch wieder, wie jetzt grad, mit einem souveränen Sieg abschließen. Naja, ja, okay. Souverän heißt, das darf halt jetzt schon a bissel eindeutiger sein. Aber wenn's eindeutig is, is es ja langweilig für Zuschauer, denk ich mir immer. Deswegen, wenn man nur vorn umeinander gurkt und net dauernd weggehauen werd. Pilz, den nehmen wir mit. Hat sich ja gelohnt. Kriegen wir vielleicht a Raketen? Das wär a Sach. Oder irgendwas Gescheites. Ja. Da können wir wieder ohne. Haben wir noch gar keine gehabt. Ui, ja, jetzt hab ich schon gedacht, die setzt mir jetzt wieder direkt in der Banane ab. Für das Spiel war's auf jeden Fall möglich gewesen. Und a Gschenk brauch ich. Als Fünfter kriegt man was Gescheites. So a paar, ja, Pilze, wenn man denkt, so a paar Pilze kannst du schon kriegen. Aber so, was der Erste, der is aber, der is ja gar net so weit weg. Wow. Ja, genau. Nochmal trifft's mich. Und da kommt einer mit einem Riesenpilz. Und das hab ich grad schön verhauen. Kann ich das überhaupt noch hergeben? Also, solange ich net Letzter wer oder sowas, glaub ich, kann ich doch gar nimmer. Weiß ich jetzt gar net. Wie viel? Du schubst mir gar net ins Gschenk rein. Oh, da können wir abkürzen, oder? Oh Gott, das hab ich. Hey, das hab ich net einmal so verhauen, wie ich gedacht hab. Ich hab gemeint, der bleibt jetzt mitten im Rasen stehen. Nehmen wir gleich zwei Geschenke auf einmal. Die da erwischt's. Das nehmen wir noch. Und jetzt bin ich Sechster. Schön. Genau das mag ich. Genau das wollt ich. Jetzt irgendwas Gescheites noch zum Schluss. Ja. Irgendwas Gescheites. Das is was Gescheites. Kann man da durch den Rasen durchfahren? Ja, kann man. Und jetzt san wir Erster. So mag ich das. Das war doch a souveräner Sieg. Das war's mit dem heutigen Video. Ich hoff, es hat euch gefallen. Wenn ja, lasst einen Daumen nach oben da. Wenn ihr nichts mehr verpassen wollt, lasst ein Abo da. Ich sag bis zum nächsten Mal. Habt noch einen schönen Tag. Haut's rein. Servus.